So, Kwinner Badal Den Max Reinhardt Weiter geht's Hier Geil, schön im Urwald Nein, herrlich Schönes Urwald-Ding hier Da wärs ein Urwald besser gewesen Ganz schön Schmierig Dafür viel zu viel Luft auf dem Reifen Oh Also wenn der trocken ist Fetzt er glaube ich richtig Und das nächste Mal mit einem Enduro Rad Fetzt das Ding Oh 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 Hier rumrutsche Alter Geil Oh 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 Alter Oh Und wird es wieder ein bisschen trocken Oh So wie es aussieht Oh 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 Magic Forest Alter total geil, also Landschaft mäßig sicher wirklich geil sehr drehtlastig, also wirklich ein Endurodrehen ich hoffe, ich habe keine Schlammartikel auf der Kamera sonst tut mir das jetzt wirklich leid hier ist gerade auch sehr schlecht zum anhalten und dann mal wieder Achtung Eittropat Einmal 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 Bis zum nächsten Mal.